Am Mittwoch gehörte das Festzelt der Blechblosen. Und es war ein einmaliger Kulturgenuss. Es brodelte und kochte im Festzelt. Es war einfach eine riesen Gaudi. Das Repertoire der Band schien schier unerschöpflich. Ein Stimmungshit jagte den anderen. Und die Blechblosen ist sicherlich auch alles andere als eine einfache Coverband. Ganz im Gegenteil. Gerade ihre mitunter etwas eigenwillige Interpretation der Divinität ist eigentlich das, was für den super Sound und diese wirklich geniale Stimmung im Festzelt sorgt.